8 Schritte. Wir machen einen Rock vorwärts mit links. Den linken Fuß vor den rechten kreuzen, Gewicht wechseln, zurück und den rechten Fuß wieder rechts absetzen. Jetzt kreuzen wir den linken Fuß vor den rechten, wechseln wieder das Gewicht zurück und den linken Fuß wieder links absetzen. Jetzt steppen wir die rechte Ferse vorn auf und die rechte Fußspitze hinten auf. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6 und ein Shuffle vorwärts mit rechts, rechts vor, links ran, rechts vor. Und diese 8 Schritte noch einmal. 1 und 2, 3 und 4, 5, 6, 7 und 8. Die nächsten 8 Schritte. Wir setzen jetzt den linken Fuß vor den rechten und machen eine Dreiviertel-Drehung und machen gleich einen Chassé nach links. Den linken Fuß zur Seite, den rechten ran und den linken Fuß zur Seite. Und diese letzten Schritte noch einmal. 1, 2, 3 und 4. Und die letzten 4 Schritte, die zeige ich noch von hinten, dann kann man das besser sehen. So kommen wir an. Dann setzen wir den rechten Fuß etwas schräg auf und drehen unseren Oberkörper. Drehen den Oberkörper wieder nach links, setzen den linken Fuß auf. Drehen den Oberkörper nach rechts, setzen den rechten Fuß auf und drehen unseren Oberkörper noch einmal nach links und setzen den linken Fuß etwas schräg auf. Ich zeige diese 4 Schritte noch einmal. 1, 2, 3, 4. Und alles von vorn. 1 und 2, 3 und 4. 5, 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4. 5, 6, 7, 8. Und bei den letzten 4 Schritten kann man auf der Stelle bleiben oder auch ein klein wenig nach vorn gehen. Dann gibt es noch eine zweite Variante, denn dieser Tanz wird auch oft getanzt zu Danza Kaduro. Und da fängt der Anfang nicht so an, Rock zur Seite und wieder Rock zur Seite. Da machen wir einfach nur 1, 2, 3, 4. Also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und 8. Und jetzt beginnt der Tanz wieder von vorn.